Unabhängigkeit 1. Einem Hadith in Sahih Bukhari Nummer 6470 riet der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, dass jedem, der sich zurückhält, andere zu bitten, die Unabhängigkeit gewährt wird. Es ist nicht schlimm, andere um Hilfe zu bitten, wenn man in Not ist, aber ein Muslim sollte sich diese Gewohnheit nicht aneignen, da dies zu einem Verlust des Selbstrespekts führen kann. Dies kann gefährlich sein, da jemand, der seinen Selbstrespekt verliert, eher Sünden begeht, da er sich nicht mehr darum kümmert, was Allah, der Erhabene, und andere über ihn denken. Wer andere unnötigerweise bittet, wird auch anfangen, sich auf die Hilfe anderer zu verlassen, anstatt darauf zu vertrauen, dass Allah, der Erhabene, ihm hilft. Auf Allah, den Erhabenen, zu vertrauen bedeutet, die Mittel, die einem gewährt wurden, auf rechtmäßige Weise zu nutzen und dann zu glauben, dass das Ergebnis, das Allah, der Erhabene, allein wählt, für alle Beteiligten das Beste sein wird. Daher sollte ein Muslim danach streben, alle Mittel zu nutzen, die ihm gewährt wurden, bevor er sich an andere um Hilfe wendet. Wer sich so verhält, dem wird von Allah, dem Erhabenen, die Unabhängigkeit von den Menschen gewährt. Unabhängigkeit 2. In einem Hadith in Sahih Muslim Nummer 7432 wies der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, darauf hin, dass Allah, der Erhabene, den Diener liebt, der unabhängig von der Schöpfung ist. Dies bedeutet, dass ein Muslim die Mittel, die ihm von Allah, dem Erhabenen, zur Verfügung gestellt wurden, wie etwa seine körperliche Stärke, voll ausschöpfen sollte, um seine Pflichten und Verantwortungen zu erfüllen. Er sollte sich nicht faul verhalten und unnötig Dinge von anderen verlangen, da diese Gewohnheit zu einer Abhängigkeit von ihnen führt und das Vertrauen in Allah, den Erhabenen, verringert. Man sollte fest daran glauben, dass, egal was passiert, das, was ihm zugedacht ist, ihm über 50.000 Jahre vor der Erschaffung von Himmel und Erde zugeteilt wurde. Dies wird in einem Hadith in Sahih Muslim Nummer 6748 bestätigt. Ein Muslim sollte sich darauf konzentrieren, seine Ressourcen, wie etwa seine körperliche Stärke, zu nutzen und darauf vertrauen, dass Allah, der Erhabene, ihm das Beste für ihn gewährt. Aus religiöser Sicht kann man fälschlicherweise von anderen abhängig werden, wenn man glaubt, eine Person, beispielsweise ein religiöser oder spiritueller Lehrer, würde einem durch seine Bittgebete und Fürbitte genügen, um in beiden Welten Erfolg zu haben. Diese Haltung fördert nur die Faulheit, da man glaubt, man könne sich frei verhalten, wie man wolle, und werde durch seinen spirituellen Lehrer dennoch in beiden Welten Erfolg haben. Ein Muslim muss diese Irreführung vermeiden und stattdessen in die Fußstapfen der Gefährten treten. Möge Allah mit ihnen zufrieden sein, die die Gesellschaft des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, hatten, sich jedoch bemühten, Allah, dem Erhabenen, aufrichtig zu gehorchen, indem sie die ihnen gewährten Segnungen auf eine Weise nutzten, die ihm gefiel. Dies ist die richtige Haltung, die man einnehmen muss. Unabhängigkeit 3. Ich hatte einen Gedanken, den ich teilen wollte. Es ist ganz normal, dass Menschen von anderen abhängig werden, beispielsweise von ihrer Familie. Obwohl es keine Sünde ist, Hoffnung in Menschen zu setzen, besteht für einen Muslim aufgrund seiner Unvollkommenheit immer das Risiko, enttäuscht zu werden. Tatsächlich ist es unvermeidlich. Stattdessen sollten sie sich bemühen, sich auf Allah, den Erhabenen, zu verlassen. Dies wird nur durch seinen Gehorsam erreicht, indem er seine Gebote befolgt, seine Verbote missachtet und seinem Schicksal mit Geduld entgegentritt, da ein ungehorsamer Muslim nicht von Allah, dem Erhabenen, abhängig ist. Sie sollten dann ihre Pflichten gegenüber der Schöpfung erfüllen, ohne etwas im Gegenzug von ihnen zu erwarten oder zu hoffen. Dies wird dazu beitragen, ihre Abhängigkeit von ihnen zu beseitigen. Allah, der Erhabene, hat kristallklar gemacht, dass jeder, der sich durch seinen aufrichtigen Gehorsam richtig auf ihn verlässt, von allen Problemen befreit sein wird, denen er in beiden Welten begegnen könnte. Kapitel 65 Talak, Vers 3. Und wer sich auf Allah verlässt, dem genügt er? Da Allah, der Erhabene, zu seinen Versprechen steht, wird man, wenn man sich auf ihn verlässt, auch in Schwierigkeiten standhaft und fest sein. Aber wenn man sich auf Menschen verlässt, die dazu neigen, sich im Laufe der Zeit zu ändern, wird man wankelmütig und kann nicht standhaft bleiben. Je stärker der Helfer und die Zuflucht, desto stärker wird man selbst.
Wenn ein Muslim Zuflucht bei Allah, dem Erhabenen, sucht, der Macht über alle Dinge hat, wird er durch aufrichtigen Gehorsam in der Lage sein, alle Schwierigkeiten zu überwinden. Aber wenn er Zuflucht sucht und sich auf Menschen verlässt, die von Natur aus schwach sind, wird auch er angesichts der Schwierigkeiten schwach. Das ist wie eine Person, die während eines Sturms Zuflucht in einer stark befestigten Burg sucht und eine andere, die Zuflucht in einer Strohhütte sucht. Man muss kein Genie sein, um zu bestimmen, wer die Schwierigkeiten des Sturms eher erfolgreich überwinden wird. Religion der Leichtigkeit 1. In einem Hadith in Sahih Bukhari Nummer 39 riet der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, dass Religion einfach und unkompliziert sei. Und ein Muslim sollte sich nicht überfordern, da er sonst nicht in der Lage wäre, mitzuhalten. Das bedeutet, dass ein Muslim immer ein einfaches religiöses und weltliches Leben führen sollte. Der Islam verlangt von Muslimen nicht, sich mit rechtschaffenen Taten zu überfordern. Tatsächlich lehrt er Einfachheit, die Allah, dem Erhabenen, am meisten geliebte Religion ist, gemäß einem Hadith in Imam Bukhari, Adab al-Murad Nummer 287. Ein Muslim sollte zunächst danach streben, seine Pflichten zu erfüllen, die zweifellos in seiner Macht stehen, da Allah, der Erhabene, einem Muslim nicht mehr aufbürdet, als er tragen kann. Dies wird in Kapitel 2 Al-Baqarah, Vers 286 des Heiligen Koran bestätigt. Allah verlangt von keiner Seele mehr, als ihre Fähigkeit es zulässt. Als nächstes sollten Sie sich etwas Zeit nehmen, um die islamischen Lehren zu studieren, damit Sie nach dem Heiligen Koran und den etablierten Traditionen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, entsprechend ihrer Stärke handeln können. Dies zieht die Liebe Allahs, des Erhabenen, an, gemäß dem Hadith in Sahih Bukhari, Nummer 6502. Wenn ein Muslim dieses Verhalten beibehält, wird ihm so viel Gnade zuteil, dass er alle seine Pflichten gegenüber Allah, dem Erhabenen, und den Menschen erfüllen und Zeit finden wird, die erlaubten Freuden dieser Welt ohne Exzesse, Verschwendung oder Extravaganz zu genießen. Auf diese Weise macht sich ein Muslim das Leben leichter. Und wenn er abhängige Personen hat, wie etwa Kinder, sollte er ihnen dasselbe beibringen und ihnen dadurch das Leben erleichtern. Sich selbst zu überfordern macht das Leben schwer und kann einen dazu bringen, ganz aufzugeben. Und zu viel Entspannung wird das Leben schwer machen, da man durch Faulheit die Gnade Allahs, des Erhabenen, in beiden Welten verliert. Ein Gleichgewicht ist daher das Beste, und der Islam empfiehlt das immer. Da der Islam einfach ist, sind die Gesetze und Verbote klar, leicht zu verstehen und leicht einzuhalten. Dann darf sich und seinen Angehörigen die Dinge daher nicht dadurch verkomplizieren, dass man religiöses Wissen erforscht und danach handelt, das nicht in den beiden Quellen der Rechtleitung, dem Heiligen Koran und den Überlieferungen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, verwurzelt ist. Wenn man sich strikt an diese beiden Quellen hält, wird man den Islam leicht verstehen und umsetzen können. Schließlich sollte man im weiteren Sinne danach streben, sein weltliches Leben einfach zu halten. Dies wird erreicht, wenn man nach den materiellen Dingen strebt, wie etwa nach rechtmäßigem Reichtum entsprechend den eigenen Bedürfnissen und Pflichten, und dabei Extravaganz und Verschwendung vermeidet. Je mehr man sich daran hält, desto entspannter wird das weltliche Leben. Wenn man dies mit einer einfachen Religion verbindet, führt es zu innerem Frieden und Erfolg in beiden Welten. Religion der Leichtigkeit 2. In einem Hadith in Sahih Bukhari Nummer 6125 riet der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, anderen das Leben leichter zu machen, anstatt es ihnen schwer zu machen. Und anderen frohe Botschaft zu verkünden und sie nicht zu erschrecken. Ein Muslim sollte sich die Dinge immer leicht machen, zunächst für sich selbst, indem er islamisches Wissen erlernt und danach handelt, damit er seine Pflichten erfüllen, nach den etablierten Traditionen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, handeln und seine Bedürfnisse und die seiner Angehörigen erfüllen kann. Dadurch bleibt ihm genügend Zeit, um rechtmäßige Dinge zu genießen, ohne verschwenderisch oder extravagant zu sein. Ein Muslim sollte im Hinblick auf freiwillige rechtschaffene Taten entsprechend seiner Kräfte handeln und sich nicht überfordern, da dies im Islam verpönt ist. Dies wird in einem Hadith in Sahih Bukhari, Nummer 6465 empfohlen.
Ein ausgewogener Ansatz ist immer am besten. Darüber hinaus sollten Muslime es anderen leicht machen, insbesondere in religiösen Angelegenheiten, damit die Menschen dem Islam gegenüber keine Abneigung entwickeln und glauben, er sei eine belastende Religion, obwohl er eine einfache und leichte Religion ist. Dies wird in einem Hadith bestätigt, der in Imam Bukharis Adab al-Murad Nummer 287 zu finden ist. Es ist wichtig, dies anderen beizubringen, insbesondere Kindern. Wenn Kinder fälschlicherweise glauben, der Islam sei eine schwierige Religion, werden sie sich davon abwenden, wenn sie älter werden. Kindern sollte beigebracht werden, dass der Islam einige Pflichten mit sich bringt, deren Erfüllung nicht viel Zeit in Anspruch nimmt und ihnen viel Zeit lässt, um auf gute und gesunde Weise Spaß zu haben. Es ist jedoch wichtig zu beachten, dass es für einen Muslim nicht bedeutet, sich selbst oder anderen in religiösen Angelegenheiten die Dinge leicht zu machen und andere zu lehren, faul zu sein, da die Mindestpflichten jederzeit erfüllt werden müssen, es sei denn, der Islam befreit einen davon. Wer faul handelt, gehorcht nicht Allah, dem Erhabenen, sondern nur seinen eigenen Wünschen. Ein weiterer Aspekt, anderen das Leben leicht zu machen, besteht darin, dass ein Muslim nicht seine vollen Rechte von anderen einfordert. Stattdessen sollte er die ihm gewährten Mittel, wie seine körperliche oder finanzielle Stärke, nutzen, um sich selbst zu helfen und es anderen leicht zu machen. In manchen Fällen kann die Nichterfüllung der Rechte anderer zu einer Bestrafung führen. Um es anderen leicht zu machen, sollte ein Muslim seine Rechte daher nur in manchen Fällen einfordern. Das bedeutet nicht, dass ein Muslim nicht danach streben sollte, die Rechte anderer zu erfüllen, aber es bedeutet, dass er versuchen sollte, die Menschen, denen gegenüber er Rechte hat, zu übersehen und zu entschuldigen. Beispielsweise kann ein Elternteil sein erwachsenes Kind von einer bestimmten Hausarbeit befreien und diese selbst erledigen lassen, wenn es die Mittel dazu ohne Probleme hat, insbesondere wenn das Kind erschöpft von der Arbeit nach Hause kommt. Diese Nachsicht und Barmherzigkeit wird nicht nur dazu führen, dass Allah, der Erhabene, barmherziger zu ihnen ist, sondern auch die Liebe und den Respekt der Menschen für sie erhöhen. Derjenige, der immer seine vollen Rechte einfordert, ist kein Sünder, aber er wird diese Belohnung und dieses Ergebnis verpassen, wenn er sich so verhält. Muslime sollten es anderen leicht machen und hoffen, dass Allah, der Erhabene, es ihnen in dieser und in der nächsten Welt leicht macht. Doch wer es anderen schwer macht, wird feststellen, dass Allah, der Erhabene, es ihnen in beiden Welten schwer macht. Ein Muslim muss sich selbst und andere an die unzähligen Segnungen Allahs des Erhabenen erinnern und an die große Belohnung, die er den Muslimen in dieser und der nächsten Welt gewährt, denen, die ihm gehorchen, indem sie seine Gebote befolgen, seine Verbote meiden und dem Schicksal gemäß den Überlieferungen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, mit Geduld entgegentreten. Diese Vorgehensweise ist in den meisten Fällen wirksamer, um Menschen zum Gehorsam gegenüber Allah, dem Erhabenen, zu ermutigen. Nur in einigen Fällen, wenn jemand Wunschdenken nachgibt und Allah, dem Erhabenen, ungehorsam ist, während er erwartet, dass er Erfolg haben wird, sollte ein Muslim ihn vor den Konsequenzen seiner Handlungen warnen und ihm dadurch Furcht vor Allah, dem Erhabenen, einflößen. Am besten ist ein Gleichgewicht, bei dem man auf Allah, den Erhabenen, hofft, um seinen Gehorsam zu fördern und seine Furcht vor ihm, um Sünden zu vermeiden. Und wann immer man sich unausgeglichen fühlt oder andere beobachtet, die aus dem Gleichgewicht geraten sind, sollte ein Muslim entsprechend handeln, um sich selbst und andere wieder auf den richtigen Mittelweg zu bringen. Religion der Leichtigkeit 3. Ein Hadith in Sahih Muslim Nummer 7129 besagt, dass der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, bei der Diskussion religiöser Themen mit seinen Gefährten, möge Allah mit ihnen zufrieden sein, den richtigen Zeitpunkt wählen würde, da er sie weder überfordern noch langweilen wollte. Doch wenn ein Muslim keine andere Wahl hat, als seine obligatorischen Pflichten zu erfüllen und die etablierten Traditionen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, zu lernen und danach zu handeln. Da dies der praktische Beweis für den Anspruch einer Person auf ihren Glauben ist, sollte dennoch jeder Muslim entsprechend seiner geistigen und körperlichen Stärke handeln und andere entsprechend ihrer geistigen und körperlichen Stärke behandeln,
um sicherzustellen, dass er selbst weder die Nase voll hat noch andere des Islam überdrüssig werden. Es ist wichtig zu verstehen, dass jeder Mensch einzigartig geschaffen ist und mit unterschiedlichen Segnungen und Gaben ausgestattet ist. Manche haben zum Beispiel die Kraft, freiwillig viel zu fasten, während andere dies nicht tun. Manche haben die mentale Kraft, den ganzen Tag mit dem Studium des heiligen Koran und der Hadithe des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, zu verbringen, während andere dies nicht tun. Manche können den ganzen Tag über mit anderen über religiöse Themen diskutieren, während andere einfach nicht die Aufmerksamkeit oder mentale Kraft dazu haben. Das bedeutet nicht, dass diejenigen, die nicht die Kraft dazu haben, schlechte Muslime sind, denn Allah, der Erhabene, wird jeden Menschen nach seinem Potenzial, seiner Kraft, seiner Absicht und den von ihm vollbrachten Taten beurteilen. Diese Diskussion bedeutet, dass Muslime nicht zu hart mit sich selbst oder anderen sein sollten, wenn es darum geht, sich freiwillig um religiöse Angelegenheiten zu bemühen. Ein Muslim sollte sich bemühen, sich Stück für Stück zu verbessern, um sicherzustellen, dass er nicht die Nase voll hat und nicht völlig aufgibt. Wenn einem Muslim die Kraft verliehen wurde, sich freiwillig um religiöse Angelegenheiten zu bemühen, sollte er Allah, den Erhabenen, preisen, da niemand außer ihm dies gewährt hat. Wer dies versteht, kann die Todsünde des Stolzes vermeiden, von dem schon ein Atom ausreicht, um einen in die Hölle zu bringen. Davor wird in einem Hadith gewarnt, der in Sahih Muslim Nummer 265 zu finden ist. Man muss es anderen, insbesondere Kindern, leicht machen, damit sie verstehen, dass der Islam eine einfache und unkomplizierte Religion mit wenigen Verpflichtungen ist, die alle darauf abzielen, ihnen dabei zu helfen, in beiden Welten Erfolg und Frieden zu erreichen. Religion der Leichtigkeit 4. Vor einiger Zeit habe ich einen Nachrichtenbericht gesehen, auf den ich kurz eingehen werde. Darin wurde über einen erfolgreichen nicht-muslimischen Geschäftsmann berichtet. Es wurde darüber gesprochen, wie er zu Beginn seines Geschäfts zu kämpfen hatte und wie viele Jahre der Anstrengung, des Stresses und der Opfer zu einem erfolgreichen Unternehmen mit einem Wert von mehreren Millionen Pfund führten. Es erinnerte mich an einen Vers des heiligen Koran, der besagt, dass Allah, der Erhabene, die Bemühungen der Menschen niemals vergeudet. Kapitel 11 hat Vers 115. Allah lässt den Lohn derer, die Gutes tun, nicht verloren gehen. Dieser Vers gibt Hoffnung, dass die Bemühungen nicht umsonst sind, solange man danach strebt, etwas Gesetzmäßiges und Nützliches zu tun. Wenn Allah, der Erhabene, die Bemühungen von Menschen, die nicht einmal an ihn glauben, nicht vergeudet, warum sollte er dann nicht die Muslime unterstützen, die an seine Einheit und Herrschaft glauben? Wenn Allah, der Erhabene, die Bemühungen von Menschen, die nach der materiellen Welt streben, nicht vergeudet, wie kann er dann die Bemühungen derjenigen vergeuden, die danach streben, im Jenseits Gutes zu erreichen? Die Menschen sollten daher niemals aufgeben, in dieser und in der nächsten Welt Gutes zu erreichen. Leider haben einige Muslime nach einigen Härten aufgegeben, sich um ein rechtmäßiges Einkommen zu bemühen. Sie ziehen es stattdessen vor, Sozialleistungen zu beziehen und werden so zu einer Belastung für die Gesellschaft. Diejenigen, die einen rechtmäßigen Anspruch auf Sozialleistungen haben, sollten diese weiterhin in Anspruch nehmen, da dies ihr Recht ist. Aber diejenigen, die in der Lage sind, selbst Geld zu verdienen, sollten dies tun und einen Beitrag zur Gesellschaft leisten. Dieser Vers ermutigt Muslime auch, weiterhin Gutes für andere zu tun, selbst wenn sie ihre Bemühungen nicht wertschätzen. Wenn jemand aufrichtig handelt, also um Allahs Willen des Erhabenen, sollte er sicher sein, dass seine Bemühungen aufgezeichnet wurden und in beiden Welten belohnt werden. Abschließend sei gesagt, dass ein Muslim bei jeder rechtmäßigen Handlung, sei sie weltlicher Natur, wie etwa einer Geschäftsgelegenheit oder einer religiösen Tat, seine volle Anstrengung darauf verwenden sollte, im Wissen, dass Allah, der Erhabene, ihn dabei unterstützen und ihm früher oder später Erfolg schenken wird. Alles Lob gebührt Allah, dem Herrn der Welten, und Friede und Segen seien auf seinem letzten Gesandten Muhammad, seiner edlen Familie und seinen Gefährten. Oltre 400 e-book, audiolibri, infografische podcast e-blog gratuiti disponibili sul nostro sito web www.shakepot.com